Das hier ist ein Froschquaken. Und zwar ein ganz besonderes. Es ist das Quaken einer bisher unbekannten Glasfroschart. Zoologe und Wissenschaftler Jörn Köhler vom Hessischen Landesmuseum Darmstadt hat die Art auf einer Expedition in Peru entdeckt. Das sind sehr kleine Tiere, die sehr hochfrequent rufen. Und die rufen deswegen hochfrequent, weil sie an Bächen leben, die fließen und wo ein Bachrauschen im Hintergrund ist. Und um sich gegen dieses Hintergrundgeräusch des fließenden Wassers abzugrenzen, haben die sehr hochfrequente Rufe. Die Frösche haben er und sein Forschungsteam bereits 2019 entdeckt. Doch erst seit kurzem ist offiziell bestätigt, dass die Art nicht kategorisiert war, sie also bisher unbekannte Lebewesen gefunden haben. 4 Wochen lang waren sie unterwegs im Tiefregenwald Perus. Die Biologen entdecken die Frösche am Ufer des Rio Patay-Rondos in fast 800 Metern Höhe. Die Begebenheiten vor Ort sind speziell. Wir sind in dieses Gebiet von einer kleineren Stadt, die ungefähr so groß ist, vielleicht wie ein bisschen kleiner als Darmstadt sozusagen, aber schon für Peru eine relativ große Stadt. Von der sind wir dann praktisch aus unserer Unterkunft mit dem Auto in dieses Waldgebiet gefahren, tagsüber, als es noch hell war. Und dann guckt man erstmal, wie sieht das Gelände aus. Das heißt, man sucht sich eine passende Stelle. In dem Fall war das ein Flussufer. Dann wurde es dämmerig, dann hat es angefangen zu nieseln und zu regnen. Das war für uns perfekt. Und dann sind wir am Flussufer entlang und dann hört man eigentlich mehr, als dass man guckt, sondern man hört erstmal, wo ruft denn was? Wo rufen denn die Frösche? Wo quaken die denn? Und dann orientiert man sich akustisch an diesen Froschrufen und findet sie. Irgendwann sieht man sie, manchmal dann auch erst sehr spät. Man denkt, Mensch, irgendwo müssen die doch sein. Das Problem ist, wenn die genau über einem sitzen auf dem Blatt, dann kann man diesen Ruf praktisch nicht orten. Und dann sucht man den, das ist so laut, dass es in den Ohren wehtut und man denkt, Mist, der sitzt hier im Umkreis von 1 Meter und irgendwann sieht man ihn dann. Und so sieht sie aus, die neue Art, der Glasfrosch namens Chimerella mira. Derzeit sind 163 Glasfroscharten, wie zum Beispiel dieser hier im Video, aus den süd- und mittelamerikanischen Tropen bekannt. Unterschiede sind auf den ersten Blick kaum zu erkennen. Für den hessischen Wissenschaftler ist der Fund eine echte Überraschung. Dieser Glasfrosch ist keine 2 Zentimeter groß, Gesamtlänge. Wenn man ihn dann gesehen hat, ist es aber ganz einfach, ihn zu fangen, weil die bleiben einfach, man leuchtet ihn mit der Taschenlampe an, man kann ihn beobachten, man kann ihn auch fotografieren. Wenn man ihn zu sehr stört, springt er dann irgendwann weg. Aber im Grunde kann man ihn dann einfach auch, man muss ihn nicht schnell fangen oder so, man kann ihn einfach vom Blatt nehmen. Jörn Köhler kann ihn nicht nur fotografieren, sondern auch für Untersuchungen einfangen. Er vermisst das Tier, nimmt eine Gewebeprobe, analysiert Gene, Erbgut, DNA. Wenn man dann weiß, dass diese Art genetisch sehr unterschiedlich ist von allen anderen Arten, die man bisher genetisch untersucht hat, dann guckt man sich das genauer an und dann findet man meistens auch sogenannte morphologische Merkmale, also irgendwie in der Gestalt, größere Augen, längere Finger, irgend sowas, das diese Art von den anderen unterscheidet. Und dann kann man sich relativ sicher sein, dass es eine neue Art ist. Bei Fröschen ist auch noch sehr wichtig der Froschruf. Denn der Ruf ist der Paarungsruf ist artspezifisch. Damit lockt das Männchen artgleiche Weibchen zur Paarung an. Das heißt, wenn 2 Frösche in einem Busch sitzen und quaken unterschiedlich, können es nicht die gleichen Arten sein. In einem Manuskript muss er detailliert darstellen, wie sich die Art von anderen unterscheidet. Analysen dazu dauern manchmal mehrere Jahre. Inzwischen ist bestätigt, dass es wirklich eine neue Art ist, die der Hesse entdeckt hat. Erst jetzt darf er auch einen neuen Namen vergeben. Nur so können bisher unbekannte Arten überhaupt gelistet und eben auch geschützt werden. Da freut man sich natürlich, vor allen Dingen in dem Fall dieses Glasfrosches war das insofern etwas spektakulärer, weil das eine ganz besondere Gruppe von Fröschen ist. Die heißen ja Glasfrösche, weil die so eine transparente Bauchhaut haben, durch die man die inneren Organe sehen kann. Diese Froschart, die wir da jetzt gerade gefunden haben, die war eben in einer Gattung, wo es nur 2 bekannte Arten gab. Das heißt, wir haben die 3. davon gefunden und das war schon relativ besonders. Der Zoologe hat in den vergangenen Jahren schon mehrere neue Tierarten entdeckt. In Madagaskar zum Beispiel das Chamäleon Caluma tarzan. Diese Kröte hier hat er bereits 1998 in Bolivien gesammelt, aber erst jetzt durch genetische Untersuchungen wurde auch sie als neue Art erkannt. Jörn Köhlers Leidenschaft zur Forschung besteht schon lange. Ursprünglich wollte er mal Meeresbiologe werden. Ich habe in Bonn studiert und habe dann Kollegen kennengelernt, die in den Tropen, in Regenwäldern gearbeitet haben. Und als ich dann das erste Mal Dia-Vorträge sah aus Regenwäldern und aus diese Vielfalt, diese unfassbare Vielfalt zeigen,
die dort auf einer kleinen Fläche vorkommt. Und wie bunt und vielgestaltig das alles ist, da hat mich das irgendwie enorm fasziniert. Naturkundliche Sammlungen in Museen sind eine Art Bibliothek des Lebens, sagt er. Für den Forscher ist es wichtig, die Artenvielfalt zu erfassen und diese Bibliothek zu erweitern. Das ist auch nicht unanstrengend, nachts durch den Wald zu laufen, wochenlang. Und das ist ganz toll, wenn man Erfolg hat und tolle Sachen findet. Wenn man nichts findet, ist es sehr frustrierend. Ich mache das nicht als Urlaub, das hat einen Sinn, da ist ein tieferer Sinn dahinter. Der tiefere Sinn für ihn ist, dass Artenschutz und auch die Beschreibung neuer Arten uns alle angeht. Es gibt so ein schönes Beispiel, wenn Sie mit dem Flugzeug fliegen und da fällt eine Schraube raus irgendwo aus dem Flügel. Da merkt keiner was von und das Flugzeug fliegt weiter und dann fällt noch eine Schraube raus irgendwo, das fliegt immer noch. Aber irgendwann sind so viele Schrauben raus, dass es vielleicht abstürzt. Und diesen Punkt, diesen Kipppunkt, wo praktisch die Artenvielfalt so reduziert ist, dass das ganze System instabil wird, das sollte man vielleicht nicht riskieren. Jörn Köhler, ein Forscher aus Leidenschaft, der nicht müde wird, nach neuen Arten zu suchen und dabei immer wieder Lebewesen entdeckt, die mit Aussehen, Verhalten oder auch ihren Lauten überraschen.